Für die Sklaven geht's jetzt dann wieder ans Arbeiten, gell? Oh Gott. Wobei, ich kann gleich mal meine Fähigkeit ausprobieren. Wow, schön. Abgerollt. Und sieh, die Deppen springen nicht noch, gell? Es sind ja keine Lemminge. Bumm, geht's um. Ja, e bissel schneller, gell? Ich hab's eilig. Ja, was treiben die? Ja, Stinge oder was? Gehn mer vor nochmal. Oh Gott, da geht's aa nicht runner. Da muss ich leider außen rumrennen, gell? Sonst bleiben diese Idioten hängen. Ja, was is denn das? Ein Nashorn. Und was für eins. Und ebenfalls sauer. Wow, drei Schüsse. Nicht schon wieder. Eine Wildsau. Wem hast du's gezeigt? Ja, der Schusslinie. Was hast du jetzt davon? Davon hab ich Fleisch, du Idiot. Geh weg. Bist ein Sklave. Du kriegst bloß Wasser und Brot. Ich muss zugeben, ich komm nicht nach Sylten, gell? Weil ich ständig irgendwelche Viecher jage. Nein, geh weg. Ich brauch das Horn. Alter, geh weg da. Oh. Frisches Nashornfleisch. Für den Cheeseburger. Bumm, geht's weiter. Oh Gott. Das Karnickel steht im Weg. Jetzt. Jetzt gehn mer aber schleunigst um, gell? Nach Sylten. Oh, es ruckelt und hängt. Jetzt is die Frage, zu wem müssen mer? Ich kann mich noch ganz grob dran erinnern, gell? Ich glaube, ich will das gar nicht. Wie hat der geheißen? Enoch oder Unok? Einige Probleme erledigen sich von selbst. Wo war der Typ? Jerek. Moment, da waren die gehängten Diebe, die. Da oben. Ich glaub, dass der irgendwo da drin war. Da is er, ha? Orksöldner. Das war er nicht. Enoch, sagt das. Oder? Doch nicht schön. Scheiße. Alter, zu wem bringen die Sklaven? Warte mal. Das Sklavenviertel war ja das da hinten. Sieh das. Da arbeiten se. Wo ist der Anführer? Zapotec. Was willst du? Siehst du nicht, dass du störst? Wer ist hier der Boss? Ich bin hier der Boss. Du bist also der Herr dieser Stadt? Nein, natürlich nicht. Umbrak ist der Anführer dieser schmierigen kleinen Siedlung. Und ich hoffe, das ist er nicht mehr lange. Ich schätze, du wärst gern an Umbraks Stelle. Umbrak ist verweichlicht. Die Morras in der Stadt haben viel zu viel Freiheit. Umbrak ist scheinbar sehr beliebt. Beliebt? Jeder Ork und jeder Mror in diesem Nest hat Angst vor ihm. Aber ich glaube die Geschichten über seine Heldentaten nicht. Ich würde ihn herausfordern, wenn ich könnte. Was hindert dich daran, Umbrak herauszufordern? Dieser elende Schamane Grompel. Umbrak unternimmt nichts, ohne ihn um Rat zu bitten. Man könnte fast sagen, dass Grompel der eigentliche Herr der Stadt ist. Ich könnte Grompel für dich töten. Das will ich sehen. Ich sehe, dass es dir ernst damit ist, was? Nun gut. Ich würde dir einen Batzen Gold geben, wenn es dir gelingt. Die Stadt wird stark geschwächt, wenn der Schamane Grompel fällt? Die miesen Rebellen sollen ruhig kommen. Ich habe keine Angst vor denen. Ja gut, unsere neue Aufgabe sagt, wir sollen Onkel Grompel umbringen. Aber jetzt noch nicht. Jetzt muss ich erst einmal diese Sklaven abliefern. Die Frage ist, bei wem? Enoch lässt Sklaven frei. Aber zu wem bringen die Sklaven? Das ist die Frage. Krieger. Tja, was willst du hören? Ein Späher. Das gibt doch nur wieder Ärger. Ganka. Irgendwann ist auch das vorbei. Bei dem aa net. Scheiße. Das gibt doch nur wieder Ärger. Oh Gott, jetzt hab ich diese zwei Hamperer dabei. Und weiß nicht, wo ich's abliefern soll. Am Ende werden sie dich dazu zwingen. Ja, pass mal auf. Die Ork-Söldner haben doch bestimmt einen Anführer. Die Frage ist, wer? Ich glaub dir kein Wort. Ork-Söldner. Da drin hat Mizzet. Wer ist denn das? Ork-Söldner. Ach so, das ist Grompel. Wo willst du hin? Ist das hier das obere Viertel? Was glaubst du, warum ich sonst hier Wache stehe, Mror? Ich würde das gar nicht beachten. Wie komme ich zu Ansehen in der Stadt? Ganz einfach. Mach dich nützlich. Es gibt genug Arbeit hier. Eine Sache brauchen wir ganz besonders. Ich hab damit kein Problem. Verstärkung. Verstärkung? Schau dich doch mal um. Hier gibt es doch fast nur Menschen. Und kaum ein Ork, der nicht völlig überfordert wäre. Ich glaub dir kein Wort. Ja gut, mein Ansehen muss ich in Silden steigern. Das kennen wir schon. Was wäre, wenn ich euch helfe? Du? Du bist ein Mror, genau wie die meisten anderen hier. Wenn du bei der Verteidigung der Stadt helfen willst, solltest du dich erst noch im Kampf üben. Ich kann dir zeigen, wie du deine Kampfkraft verbesserst. Ich würde das gar nicht. Aber ihr Mrors alleine seid einfach zu schwach. Wir brauchen mehr Orks. Wir haben höchstens Verwendung für einen Schmied hier oben. Hör bloß auf. Geh und besorg uns einen Schmied. Oh Gott, jetzt soll ich einen Schmied suchen. Als ob ich nicht schon genug Probleme hätte. Wo finde ich einen Schmied für diese Stadt? Geh rum und frag die Orks. Es muss doch einer dabei sein, der etwas von der Schmiedekunst versteht. Ja gut. Ich wollt ja eigentlich meine Aufgaben abarbeiten, gell? Aber sie werden immer mehrer. Eine grinsende Torwache. Ja gut, los weiter grinsen. Hör bloß auf, ist schon schlimm genug, wie es ist. Barak. Ach so. Das ist der Arenameister. Und ich wollt eigentlich mal wieder in der Arena kämpfen, gell? Frillock. Keine Zeit. Ich muss Wache stehen. Alles klar? Stehe hier schon seit Tagen. Hab Hunger. Ich will gebratenes Fleisch. Fünf Keulen. Ja gut, das kann er haben. Ich habe gebratenes Fleisch für dich. Her damit! Hier hast du Gold. 50 Gold, ja gut. Hätt e bissel mehr sei kenne. Orksöldner. Scheiße. Ja, sagt's mal, Freunde, brauchts ihr Sklaven? Ich hab e paar dabei. Aber weiß net, wohin damit. Das kann doch nicht wahr sein. Schon wieder ein Fischer weniger. Ob das etwas mit den seltsamen Lurkern drüben zu tun hat? Hast du Lurker gesagt? Auf der anderen Seite des Flusses im Süden hat sich eine Herde Lurker niedergelassen. Seit sie hier aufgetaucht sind, geschehen hier seltsame Dinge. Die Fischschwärme spielen verrückt. Fischer verschwinden. Wenn ich nicht Wache schieben müsste, würde ich mir die Brut mal vornehmen. Die seltsamen Lurker sind Geschichte. Sehr gut. Na, dann heißt es jetzt wieder Wache schieben. Hier, für die gute Nachricht. Sag das. Die haben wir das letzte Mal schon erledigt. Ein Späher. Wer ist denn das da? Nur ein Orksöldner. Komm, geht raus. Und das da war? Hartlot. Hey, wer bist du denn? Ich bin Hartlot. Ich bin, oder besser war, der hiesige Schiffsbauer. War? Ist was nicht okay? Schau dich doch mal um. Diese Drecks-Orks haben mein ganzes Geschäft kaputt gemacht. Zu allem Überfluss habe ich auch noch meine Werkzeuge verloren. Du hast doch hier noch genug Werkzeuge rumliegen. Aber das ist nicht dasselbe. Schon mein Urgroßvater hat mit diesem Werkzeug gearbeitet. Verdammte Ruinen! Was genau ist mit deinen Werkzeugen passiert? Also, das war so. Ich bin raus mein neues Boot testen. Auf einmal macht's Rums und das Boot war futsch. Konnte mich gerade noch so an Land retten. Und was hat das mit deinen Werkzeugen zu tun? Ich hatte sie bei mir. Wie gesagt, ich habe mein Boot getestet. Da waren zwei Viecher, die mich beinahe zerfleischt hätten. Hab sie mit den Werkzeugen beworfen. Hatte gerade noch so Glück. Erzähl mir von diesen Kreaturen. Der eine war ein Lurker. Widerliche Biester. Nimm dich vor ihren Klauen in Acht. Und das andere Vieh? Das war ein Waran. Mann, hatte ich Glück, dass ich meine Werkzeuge dabei hatte. Hab's ihnen direkt ins Maul geworfen. Und nun stehe ich da, so ohne nix. Hab leider genug zu tun mit meinem neuen Boot, sonst würde ich denen mal ordentlich. Was? Schon klar. Ein wenig feige, was? Ich bin halt ein Bootsbauer und kein Schwertschwinger. Wäre ich Krieger, würde ich in der Arena kämpfen. Wie stehst du zu den Orks? Scheiß Bande. Hoffe, denen zeigt's mal jemand. Aber ich sollte nicht zu laut reden. Ich lasse sie in Ruhe und sie mich. Nur die Nachfrage nach Booten ist nicht mehr da. Die Orks lassen keinen Schiffsbau für große Sachen mehr zu. Warum? Woher soll ich das wissen? Dein Großvater. Ja, das war noch ein Haudegen. Kam von den südlichen Inseln. Hat sich hier niedergelassen und die Kunst des Schiffsbaus hierher gebracht. Er hatte das Werkzeug von den südlichen Inseln. Damit geht alles richtig gut von der Hand. Welche Ruinen? Sag mal, bist du blind? Guck mal da zum See. Diese riesigen Mauerreste. War mal eine alte Burg der Paladine. Dann hat irgendwer in Trelis den Fluss zum Meer gestaut. Bestimmt so ein paar verrückte Magier. Und schwupp, weg war die Burg. Mann, haben wir gelacht, als auf einmal die Blecheimer aus dem neuen See krochen. Und nun sind die Überreste der Burg gefährliche Bootsschlitzer. Die Ruinen haben schon so manche Boote zum Versinken gebracht. Was wurde aus den Paladinen? Die waren mächtig sauer. Der König hat ihnen dann die Burg bei Gotha gestellt. Keine Ahnung, was aus ihnen wurde. Das hätte ich dir vorher sagen können. Wo finde ich Gotha? Okay, das wird ein wenig komplizierter. Geh nach Süden, wie als wenn du nach Trelis willst. Kurz vor Trelis ist eine Abzweigung nach Montera. An Montera vorbei Richtung Norden. Auf dem Weg. Solltest du nicht verfehlen. Ja gut, den Weg kenne mer, gell? Okay, ich bring dir die Werkzeuge. Super. Gib Bescheid, wenn du sie hast. Was krieg ich dafür? Ich denke, ich hab noch wo ein paar Goldstücke. Weg das. Ich hab zumindest schon mal eine Säge gefunden, schön. Die hab ich schon. Hab deine Säge gefunden. Danke, Kumpel. Fehlt nur noch der Hammer. Wie ist das? Bekomme ich schon einen klitzekleinen Vorschuss? Erst wenn ich auch einen klitzekleinen Hammer als Vorschuss von dir bekomme. Wo finde ich das Zeug? Gute Frage. Ich würd um den See herum suchen. Die zwei Biester, die mich angegriffen haben, sollten dort noch herumlungern. Ich hoffe, sie verrecken an meinen Werkzeugen. Ja Gott, wir müssen da drüben irgendwo noch. Irgendwo noch nach Viechern suchen. Wir haben schon mal einen Varan erledigt, gell? Der hat scheinbar die Säge dabei gehabt. Aber ich muss jetzt erst einmal diese Sklaven losbringen. Das hätte ich dir vorher sagen können. Hör bloß auf. Ja, scheiße. Zu wem bringe ich die Sklaven? Das ist die Frage. Ich bring dich hier weg. Die Frage ist, wohin? Nein, Moment. Der Schmied.